Hallo, mein Name ist Sascha, willkommen auf meinem Kanal Minimaniac. Da ich seit fast 20 Jahren mit dem Mini zu tun habe, mit dem R50, R52, R53, kenne ich eigentlich so gut wie jedes Wehwehchen und wie man diese beheben bzw. lösen kann. Bei den Wehwehchen fangen wir einfach mal mit den typischen Kinderkrankheiten an, die ein Mini der ersten Generation hat. Erste Generation bedeutet der Mini, ich habe es vorher schon angesprochen, R50, R52 und R53 ist eigentlich recht einfach erklärt. Der R50 ist der Mini One oder Mini Cooper, R52 ist das Cabrio vom One Cooper bis zum Cooper S und der R53 ist sozusagen der Cooper S mit weiteren Versionen wie John Cooper Works oder dem GP. Ich wollte euch eigentlich die Kinderkrankheiten nennen. Ein kleiner Auszug ist zum Beispiel beim R53 das quietschende Ausrücklager. Hier ein Teil, keine 40 Euro. Um dieses zu tauschen, muss das komplette Getriebe raus, sehr aufwendig und man ist schnell bei über 1800 Euro in der Werkstatt. Ich möchte euch zeigen, wie ihr es tauschen könnt, ist aber auch hier schon ein recht hohes Level. Ein weiteres Thema ist die Bremse an der Hinterachse. Diese setzt sich immer sehr gerne fest. Ich möchte euch zeigen, wie ihr es beheben könnt. Teilweise reicht es, indem sie die Scheibe und Belege zu tauschen und den Bremssattel zu reinigen. Teilweise ist es aber auch schon zu spät, somit muss der komplette Bremssattel getauscht werden. Ich möchte euch zeigen, wie das umgesetzt wird und was ihr machen könnt, dass dieser Fehler später nicht mehr auftritt. Was können wir noch als Beispiel für eine Kinderkrankheit nennen? Es ist der Rost. Der Mini rostet leider sehr, sehr gerne, gerade im Bereich der Heckklappe über der Griffleiste und im Bereich der Rückleuchten, im Bereich der Türen. Und das sind Themen, die ich euch aufzeigen möchte, solltet ihr sowieso auf der Suche nach einem Mini sein, um euch zu unterstützen, euch einen richtig guten Mini zu kaufen. Auch gerne, solltet ihr Fragen haben, in den Kommentaren. Ich versuche diese zu beantworten und euch zu unterstützen, dass ihr zu dem Mini kommt, den ihr euch wünscht. Wie am Anfang schon angesprochen, gibt es auch Lösungen. Hier möchte ich euch gerne zwei Lösungen einmal vorstellen. Das eine ist die Anti-Vibrationsscheibe. Diese kommt zum Einsatz, solltet ihr beim Mini eine Tieferlegung verbaut haben und ihr starke Vibrationen ins Lenkrad bekommen. Keine schöne Sache, macht nicht viel Spaß und mit der Zeit geht es auf die Antriebswellen. Wieso, weshalb, warum, werde ich natürlich gerne in einem weiteren Video erklären, genau darauf eingehen, wieso es dazu kommt. Ich kann nur sagen, mit den Antivibrationsscheiben kann man die Vibrationen stark reduzieren. Wenn es zum Beispiel dann ein Gewindefahrwerk ist und man es entsprechend einstellt, kann man die Vibrationen komplett eliminieren. Jetzt komme ich zu einem Thema, das sicherlich die R53 Cooper S Fahrer interessiert. Hier geht es um die Bypassklappe. Hier ist die Serien-Bypassklappe schwach ausgelegt. Gibt natürlich noch andere Themen, wieso, wird in einem folgenden Video erklärt. Jedenfalls, die Bypassklappe ist schwach ausgelegt. Hier kann es sein, dass beim vollen Ladedruck die Bypassklappe anfängt zu schwingen. Man sagt auch dazu Butterfly-Effekt. Sie geht auf und zu und somit haben wir einen Ladedruckverlust. Zu diesem Thema habe ich schon vor langer Zeit die BPPV entwickelt. Eine optimierte Bypassklappe, die diesen Butterfly-Effekt verhindern soll und somit auch der R53 mehr Ladedruck hat, den Ladedruck, den er eigentlich auch haben sollte,
Somit wird er spritziger, agiler und das ist ja das, was wir wollen. Hier werde ich euch in einem weiteren Video aufzeigen, wieso, weshalb, warum, wie ich dazu gekommen bin, diese Bypassklappe zu entwickeln und ganz wichtig, der bzw. der Ausbau der alten und den Einbau der neuen Bypassklappe. Ganz wichtiges Thema, denn man kann beim Umbauen doch das eine oder andere falsch machen, was dir später der Motor übel nehmen kann. Was ich euch auch zeigen möchte, ist der Wasserladeluftkühler von Peter Riedl, ein Entwickler von BMW Mini, der speziell auch den Mini der ersten Generation unter sich hatte. Dieser Wasserladeluftkühler ist aus meiner Sicht der beste Wasserladeluftkühler auf dem Markt und nicht nur, dass er super funktioniert, er hat auch noch ein TÜV-Gutachten. Auch hier werde ich im Laufe der Zeit ein Video erstellen, wo ihr sehen könnt, wie er funktioniert, was er leistet und wirklich Sahnehäubchen ist einfach das Kreischen des Kompressors. Absolut spitze. Bei diesen Punkten, die ich jetzt bis jetzt angesprochen habe, habe ich natürlich nur ganz leicht an der Oberfläche gekratzt. Diese gehen natürlich viel tiefer, viel weiter und die Themen beim Mini gehen sicherlich nicht aus. Wie können wir also diese Themen am besten aufnehmen, damit ich sie euch hier im Kanal Mini Maniac zeigen kann? Ganz einfach. Ich starte mit euch ein Projekt. Dieses Projekt nenne ich Phönix aus der Asche. Hier geht es um meinen eigenen Mini, der seit 2011 hier hinten in der Halle auf mich wartet, dass ich ihn neu aufbaue. Damals hatte ich einen Motorschaden und seit dieser Zeit hat er eigentlich eher als Ersatzteilträger herhalten müssen. Somit gibt es einen Haufen zu tun, das heißt im Interieurbereich wieder aufzubauen, im Bereich Fahrwerk, im Bereich Motor und hier kann ich euch eins schon versprechen, es wird kein normaler sein. Es handelt sich hier also wirklich um ein großes Projekt und wir werden das miteinander durchziehen. Solltet ihr Fragen haben, schreibt sie mir dann in die Kommentare. Habt ihr Anregungen? Egal was, hier können wir dann zusammen den Mini aufbauen, Probleme angehen, um den Mini, meinen Phönix, wieder auf die Straße zu bekommen. Ich würde mich freuen, wenn ihr dabei seid und es wird sicherlich ganz, ganz spannend. Ich freue mich jetzt schon drauf. Und wenn ihr nichts verpassen wollt, wie immer, lasst ein Abo da, schaltet die Glocke ein, ihr verpasst nichts und ich denke, es sind wirklich super, super tolle Themen, die viele schon immer wissen wollten und ich werde sie euch vorstellen. Ich freue mich auf euch, ich hoffe, ihr freut euch auch und wir sehen uns. Danke, tschüss, euer Sascha.